Kannst du die rätoromanischen Wörter erraten? Wissen Sie, was Tschütschapulver heisst? Tschütschapulver? Ja. Waschpulver? Geil, Könnte auch überhaupt nicht. Schnupftabak sein, oder? Das ist Staubsauger. Staubsauger. Ah ja, gut, aber was mit Pulver? Ja, okay. Ja. Also das Wort, das Sie erraten müssen, ist Dschadschaditsch. Gasaditsch. Das ist ja sicher ein Haus, Gaza. Es ist Djajadic. Charge. Keine Ahnung. Liegestuhl. Das ist gut, ja. Ein anderes Wort wäre noch Bundi. Guten Tag. Ah, richtig. Wissen Sie, was Meil heißt? Ah, Honig könnte sein. Honig. Das ist falsch, es heißt Apfel. Okay. Können Sie das Wort Simple erraten? Simple tönt für mich nach simpel, nach einfach. Nein, das ist Idiot. Okay, danke. Und wie viele Wörter hast du erraten? Schreib es in die Kommentare.